Hügelig, windig, vulkanisch. Wir sind auf Teneriffa. Und wie immer bleibt auch heute nur sehr, sehr wenig Zeit, die Insel zu erkunden, beziehungsweise direkt die Stadt, die sich an den Hafen anschließt, Santa Cruz de Teneriffa. Teneriffa. Santa Cruz de Teneriffa. Da ich letztes Mal schon da war, weiß ich, es gibt einen wunderschönen botanischen Garten. Und da gehe ich jetzt hin. Zwei Stunden auf Teneriffa. Ja, je nachdem, wie weit vorne, beziehungsweise hinten man im Hafen liegt, ist der Weg vom Hafen oder der Pier bis zur Stadt relativ. Taxen stehen hier in der Regel keine, soweit ich weiß. Aber man läuft einfach dieser ja mittlerweile üblichen blauen Linie hinterher. Das hat sich ja jetzt Gott sei Dank in vielen Häfen rumgesprochen, dass man einfach eine Linie auf dem Boden malt, um den Leuten zu zeigen, wo sie langlaufen müssen. Und direkt hinterm Hafen kommt man auf die Plaza Espanja. Es stehen viele moderne Bauten, viele moderne Kunstwerke. Ein günstlich angelegter See dominiert diese Fläche. Einige moderne und weniger moderne Kunstwerke drumherum. Gucken wir uns mal ein bisschen um und dann laufen wir durch die Altstadt zum Botanischen Garten. Ich muss hier mal im Großen und Ganzen sagen, dass mir Teneriffa wirklich sehr gut gefällt. Zumindest das, was fußläufig vom Schiff erreichbar ist. Denn darum geht es ja eigentlich in den letzten und in den nächsten Filmen. Und dann geht es ja eigentlich in den nächsten Filmen. Und dann geht es ja eigentlich in den nächsten Filmen. Und das war es auch schon fast wieder von meinem kleinen Stadtausflug hier in Santa Cruz. Ich bin schon wieder unterwegs, zurück zum Schiff. Zwei Stunden ist die Zeit, die ich hatte. Die habe ich effektiv genutzt. Und rückweg noch ein bisschen Windows-Shopping machen, ein bisschen gucken. Das hat aber jetzt eher alles Siesta. Das finde ich immer das doch wirklich skurrile in Spanien, dass die dann die Geschäfte zumachen. Ja, und dann schauen wir mal, wo wir morgen sind. Was wir morgen unternehmen. Bis dahin. Tschüss. Und bleibt sauberhaft. und bleibt sauberhaft. Spannende sauberhaft. Bis dahin. Bis dahin. Du bist. Bis dahin. Du bist.